Was der Fuiwarner hat, damit er keinen Fallschaden kriegt. Fallschaden. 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 Ja genau, Fallschaden. Fallschaden. Darf ich bitte irgendjemand töten? Nicht mich. An sich, ja. Wenn du Traitor bist oder so, dann traitert du das. Hi Guant. Ich bin Siontrix, Dalla. Oh, das ist auch nicht so geil. Geil. Erstmal saufen. Da tue ich eh schon die ganze Zeit. Ich hab sogar noch einen Bier. Die Weinflasche mit dem guten Wein, die ich eigentlich allein trinken wollte, ist gleich leer. Max, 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 Max. Da ist ja auch die Hälfte ausgeschüttet. Ästhete. Nee, das waren tatsächlich nur ein paar Tropfen. Du hast gesagt, dein ganzer Tisch würde absaufen. Aua! Nee, es ist... Mein ganzer Arm stinkt, weil ich die ganze Lache bin. Da ist so zwei Tropfen. Irgendwer hat mich von der Seite angebangt. Angebangt wurde es von der Seite. Ich hasse es, wenn ich immer doof von der Seite anhang. Im Club oder so, weißt du? Digger, was bangst du mich denn so von der Seite anhang? Ich warte, was? Digger, ich bang dich. Wir leben und muss voll scheiße sein, wenn man halt immer die Gründe hat, wo man direkt am Anfang stirbt. Stell dir das mal vor. Schon echt belassen. Du bist so ein Wichs. Kannst du mal nicht. Oh fuck. Guck mal, da muss ich jetzt hier, siehst du Kilian, das ist, das ist deine Verantwortung, okay? Siehst du das? Deine Verantwortung. Oh du, lass mal Kalitralschaden, wenn du was sagen wusstest, siehst du Kalitralschaden? Hier, guck, Kalitralschaden, alles, Kilian, das geht alles auf deine Kappe, alle vier Kills, Moment. Ich sehe davon, guck, du bist Kalitralschaden, komm her. Lass dich essen, hier du killst dich. Oh Gott, Moment, Moment, so, weiter geht's, Moment, hier ist ein bisschen Kalitralschaden. So, Kalitralschaden, Kilian, das geht alles auf deine, das geht alles auf deine, das Cup, okay. Das ist so ein Wichser, während er redet gerade …